Hallöchen beim neuen Gartenspiel. Wir schaffen jetzt unseren Traumgarten. Bin mal gespannt. Du lebst in einer großen Stadt. Du lebst in einer großen Stadt. Du lebst in einer großen Stadt. Du lebst mit informationären, der Routerverkehr. Du träumst von Bäumen direkt von deinem Fenster wachsen und singen mit Vögel. Und dann bekommst du einen Tag einen Brief. Hallo, mein Name ist Austin. Ich bin der Butler. Deines Großaufels.